Okay, Freunde der Nacht, es geht weiter bei Skyrim. Und wir befinden uns in Ivarstatt. Wir wollten zu den Graubärten. Da haben wir uns mühselig über den Berg aufgekämpft. Ja, pass auf. Der Joftor, er hängt da rum und säuft. In meinem Zimmer. Der Wilhelm. An eurer Stelle würde ich mich vom Hügelgrab im Osten der Stadt fernhalten. Warum? Da spukt es. Spukt es? Ihr seht nicht wie ein Pilger aus. Seht es. Warum besucht ihr Ivarstatt? Der Pasanius. Was wollt ihr? Klimek bringt ihnen alle paar Wochen Vorräte, wenn das Wetter es zulässt. Darüber hinaus scheinen sie ein ziemlich stilles Völkchen zu sein. Ich weiß nicht sonderlich viel über sie. Was für eine langweilige Unterhaltung. Die singt da drin, gell? Jetzt hängt er da rum. Ja gut, ich glaub, wir schauen aus. Redet. Demba. Diese verdammten Bären machen mich verrückt. Habt ihr mal gesehen, was Bären mit Bäumen machen? Sie springen auf ihre Hinterbeine und zerkratzen sie, um ihr Territorium zu markieren. Ich muss schon ganz Himmelsrand nach unberührten Bäumen in der richtigen Größe absuchen. Das kostet zu viel Zeit und Geld. Zerkratzte Bäume, oh Gott, hat die Sorgen. Jetzt verpasst diesen dummen Bären eine Abreibung. Der Niedergang. Der Wabbajack, ein Klassiker. Lern ich was? Lern ich nix. Lydia, wir gehen. Ja, pass auf, mein Plan war ja, zu den Graubärten zu marschieren. Oh, da neblig. Der Pasanius, da raus. Da ist schnell gegangen. Wenn ihr euch je zur Ruhe setzen und Kinder haben wollt, denkt gut darüber nach, bevor ihr es tut. Der Sternschnuppenhof. Habt ihr eine Idee, wie ich meiner Tochter die Flausen austreiben kann? Ja, Mann. Verdreschen. Hilft immer. Pass auf, kemmer bin ich. Von da vorn, oder? Kann das sein? Ich weiß gar nicht mehr. Von da erinnert. Ihr seid wie ich, nicht wahr? Kann auch nichts mit diesen Klimeks Haus. anfangen. Wer quatscht da? Jeder? Barbas. Ne, Mann, so möcht ich gar nicht. Hoch Hrothgar, da wird der, oh Gott. Da will ich zum Gipfel werfen. Du, warte mal, meine Quest. Suche Fralia in ihrem Heim auf. Kommen wir später. Ja, die werden jetzt schauen, dass ich drauf komme. Ja, Mann, kenn noch einen Weg. Oh Gott, was hab ich gemacht? War ein Versehen, gell? Was wollt Keine Absicht. Khajiit? Pass auf, Hoch Hrothgar. Wobei, schon hier Treppen. Praktisch. Seid ihr wieder auf dem Weg die 7000 Stufen hinauf, Klimek? Heute nicht. Ich bin für den Aufstieg nach Hoch Hrothgar nicht bereit. Der Weg ist nicht sicher. Hallo. Was kann ich an diesem wunderschönen Tag für euch tun? Ja, ein bisschen gar nichts. Ich weiß es ehrlich gesagt. Seid ihr auf dem Weg nach Hoch Hrothgar? Ich bin dabei, selbst etwas dorthin zu liefern. Hauptsächlich Nahrungsvorräte wie Stockfisch oder Pökelfleisch, also Sachen, die lange haltbar sind. Die Graubärte kommen nicht oft raus, wenn ihr versteht, was ich meine. Es gibt eine Art Übereinkunft zwischen uns. Es wäre einfach nicht richtig, für ein paar konservierte Lebensmittel etwas von ihnen zu verlangen. Das Problem ist, dass meine Beine nicht mehr so kräftig sind wie früher. und die 7000 Stufen ihren Tribut fordern. Wirklich, das wäre nett von euch. Nehmt diesen Beutel mit Vorräten. Wenn ihr oben angekommen seid, seht ihr die Spendentruhe, in die ihr den Beutel einfach hineinlegt. Das war es schon. Ja gut, muss ich uffeh. Es gibt manchmal Wolfsrudel oder streunende Tiere, aber mit mehr hatte ich noch nicht zu tun. Nichts, womit jemand wie ihr nicht fertig werden könnte. Achtet darauf, nicht auszurutschen. Bei diesem Wetter können die Stufen gefährlich sein. Okay, Freunde, ich dät mal sagen, uffeh do. Über die 7000 Stufen. Diese Bären machen Fräulein Temba so wütend. Ja, is ja gut. Ich hoffe, ihr könnt etwas dagegen tun. Die mit ihre geschissene Bären. Als hätt ich keine anderen Sorgen. Lilia, kommst du schon, oder? Pass auf, ein Schrein. Oder so. Ich weiß ja nicht, soll ich die Stufen zählen? Ob's tatsächlich 7000 sind. Au. Spinne. Ja gut, der Schlung. Und zugehört. Aha, da fliegt rum. Das Gift brauch ich. So, da drunten is Ivarstatt. Wobei, groß is nicht, gell? Ja, grad drei Häusl oder so. Da bin ich nicht davon nicht. Hat einen Pfeil. Schon, oder? Bis umhaut. So, das war der Goaßbock. Ziegenbein, friss ich zusammen. Meine Katze, wie, die hat einen gescheiten Hunger. So, was haben wir da? Einen Wandersmann. Freund oder Feind? Seid auf der Hut vor Wölfen, wenn ihr den Pfad nach Hoch-Hrothgar im... Ja? Habe ich. Es klingt sehr befremdlich, wenn die Mönche das tun. Ich frage mich, was es bedeutet. Ich bin gerne hier oben. Ich wandle auf den Stufen, meditiere über die Symbole. Umso besser, wenn ich unterwegs ein bisschen Wild erlegen kann. Habe ich. Es klingt sehr befremdlich, wenn die Mönche das tun. Das ist nicht die Art von Leuten, die gerne Besuch empfängt. Aber ich klettere sowieso nie so hoch. Manche, die die Reise auf sich nehmen, lassen Nahrung oder andere lebensnotwendige Dinge für sie da. Versuchen aber nicht, sie in ein Gespräch zu verwickeln. Pass auf, gibt da für mich auch was? Nicht, gell? Na gut. Scheiß auf den Typen. Mann, er rennt im Winter ohne Hemd rum. Ganz dicht kann er nicht sein. Was sagt denn? Trouble? Oh, haben wir da schon. Ein Eisgeist. Das ist ja lästig. Wobei, kriegen wir durch. Eisgeist, weg denn das. Passt, oder? Eisgeistzähne. Brauch ich, ja. Das brauch ich meine Prothese. Eisiger Wolf. Pass auf, 7000 Stufen. Sin mer schon oben? Schaut noch nix aus. So, da gibt's, oh, schau, die so, Münzen. Die brauch ich. En Distelzweig brauch ich aa. Scheiß auf die Götter. Ich mein, ich bin e armi Katz. Ich brauch das. Du, sag mal, Lydia, wie gefällt's dir da rum? Zwar e bissel windig, aber es geht. Ja, bis auf 7000 Stufen nach oben. Mir kommt so vor, dass ich da noch steigen. Hey, wer hängt noch rum? Noch so ein einsamer Wandersmann. Carita, du da scheenst. Also rumsitzen. Eine einfache Pilgerin. Ich würde es gerne dabei belassen, wenn's recht ist. Babe, muss kurz mal fort. Muss doch kurz mal den Drachen bekämpfen. Dann können wir weiter plaudern. Lieber Gott. Ihr Schwert noch heute mit eurem Blut färben. Mittendrin taucht der Drache auf. Drache, was soll er denn hintern? Wieder hier. Scheiße. Und mit der Zung eine klare Niederlage. Den Typ war ich nicht vorbereitet. Ja, pass auf. Nochmal speichern. Der könnte nochmal auftauchen, oder? Das Luder. Hinter, da is er. Lieber Gott. Lydia, halt drauf. Ja gut, wird ein bisschen dauern, gell, aber kriegen wir schon klar. Mit Mühe und Not. Das is ein Drache. Gibt's das? Die ganz geht. Verstehe, der grillt gern. Ja gut. Babe, K.o. is er gegangen. Ja, und sie doch? Auch tot. Ja gut, raub's aus. Die fünf Lieder von König Wulfhart. Drei die. Der Ring des Führens. Aha, das ist ja. Ein Amulett. Und ein Stahlschild. Gewicht 12. Oh, brauch ich nicht. Für mein Geschmack e bissel schwer. Ein kaiserlicher Helm. Die Drachenknochen, die werten en Haufe Geld wert, aber das Gewicht, gell? Lass lieber da. Gefällt mir nicht so ganz. Okay, Graubärte, kumme. Hoch Hrothgar. Bin noch nicht ummert. So, Lydia kann nimmer, oder wie? Die trödelt. Ein Troll. Okay. Ein eisiger Troll. Hey, den kriegen wir schon klar. Den prügeln wir von allen Seiten. Bis er sich nimmer auskennt. Lydia, die schlappen wir. Zusammenreißen. Vorsicht, da kommt er. Wie schaut's aus, kommt der Dorfer? Nicht, oder? Aber wie reicht die Intelligenz immer aus? Hey, brot e bissel. Ja gut, en schönen Leichschlung.